Immer zu spät. Wo bleibst du denn schon wieder? Entschuldigung, ich komme gleich an. Ich warte hier seit 20 Minuten. Es tut mir wirklich leid, Merit. Das passiert echt jedes Mal, Simon. Ich weiß, ich muss das ändern. Warum bist du diesmal so spät? Ich habe meine Schlüssel nicht gefunden. Das ist doch immer eine Ausrede. Nein, diesmal war es wirklich wahr. Okay, aber bitte sei pünktlicher, ja? Versprochen, nächstes Mal komme ich früher. Wo bist du überhaupt gerade genau? Ich bin fast an der Ecke. Gut, ich sehe dich schon fast. Da bin ich, tut mir leid. Endlich. Komm her, ich umarme dich. Danke, dass du so geduldig bist. Nur weil ich dich mag, Simon. Ich lade dich auf einen Kaffee ein. Gut, das wäre eine gute Entschuldigung. Als nächstes stelle ich einen Wecker. Gute Idee, das würde echt helfen. Ich will nicht mehr zu spät kommen. Ich glaube dir, wirklich, Simon. Danke, lass uns jetzt reingehen. Ja, ich habe schon Hunger. Ich auch, lass uns bestellen. Perfekt, ich freue mich schon. Die Rechnung im Restaurant. Zoe, wie teilen wir die Rechnung? Vielleicht einfach alles durch 2? Aber du hast weniger bestellt, Zoe. Stimmt, ich hatte nur eine Suppe. Ich hatte Pizza und auch Dessert. Dann zahlst du natürlich etwas mehr. Genau, das finde ich auch fair. Wie viel war deine Pizza ungefähr? 14 Euro, glaube ich, mit Dessert. Meine Suppe war nur 7 Euro. Okay, dann rechnen wir das genau. Ich habe eine App dafür. Warte. Gute Idee, das macht es einfacher. Du zahlst 14 Euro, ich 7. Perfekt, das passt genau. Sollen wir auch Trinkgeld dazugeben? Ja, natürlich, das ist üblich hier. Wie viel Prozent geben wir normalerweise? 10% ist meistens ganz okay. Gut, dann rechne ich das dazu. Danke, dass du das machst, Zoe. Kein Problem. Ich habe die App eh. Nächstes Mal bestelle ich weniger vielleicht. Oder ich bestelle einfach mehr. Das wäre auch eine Lösung, stimmt. Okay, ich habe alles jetzt berechnet. Perfekt. Ich überweise dir meinen Teil. Danke, das war ein schöner Abend. Ja, das sollten wir öfter machen. Der Ex auf der Party. Paula, du wirst nicht glauben, wer hier ist. Was? Wer ist denn da, Selina? Marco steht direkt dort drüben. Schau. Och nein, dein Ex ist wirklich hier? Ja, ich kann es kaum glauben. Hat er dich schon gesehen, Selina? Ich glaube nicht, aber ich bin nervös. Bleib ruhig, ich stehe direkt neben dir. Danke, das hilft mir wirklich sehr. Willst du woanders hingehen? Nein, ich will nicht wegrennen, Paula.
Gut. Du bist wirklich stark, Selina. Oh nein, er kommt jetzt hierher. Bleib einfach ruhig und atme tief durch. Okay, ich schaffe das, kein Problem. Ich bin hier, egal was passiert. Hallo Selina, das ist ja überraschend. Ich muss jetzt leider los. Tschüss. Das war kürzer, als ich dachte. Siehst du, ich hab's geschafft. Danke, dass du bei mir warst. Immer. Lass uns jetzt tanzen gehen. Ja, gute Idee. Ich brauche Ablenkung. Komm, die Musik hier ist super. Die Reiseplanung. Wohin sollen wir dieses Wochenende fahren? Ich dachte vielleicht an München, Ines. München ist schön, aber ziemlich weit. Stimmt, was schlägst du dann vor? Vielleicht Hamburg, das ist näher dran. Gute Idee, ich mag auch Hamburg. Wann könnten wir überhaupt losfahren? Samstag früh wäre für mich gut. Das passt auch perfekt bei mir. Wie lange sollen wir dort bleiben? Nur einen Tag, wir fahren abends zurück. Gut, das passt auch für mich. Wo genau in Hamburg wollen wir hin? Vielleicht zum Hafen. Ich habe gehört, dass es dort wunderschön ist. Ja, das habe ich auch gehört. Sollen wir auch die anderen fragen? Ja, gute Idee. Vielleicht kommen Sie mit. Ich schreibe der Gruppe heute Abend. Perfekt, wir besprechen es beim Abendessen. Genau, dann können alle mitentscheiden. Ich bin schon gespannt auf Ihre Antwort. Ich auch, das wird bestimmt lustig. Sollen wir jetzt Zugtickets suchen? Ja, lass uns schon mal nachschauen. Ich finde eine gute Verbindung hier. Zeig mir mal, wie teuer ist sie? 30 € pro Person, ziemlich günstig. Das ist wirklich ein guter Preis. Wir entscheiden heute Abend gemeinsam. Perfekt, ich freue mich schon auf den Ausflug. Der anstrengende Umzug. Levi, dieser Karton ist so schwer. Was ist da drin, Jannik? Steine? Nein, nur Küchensachen, aber wirklich viele. Kein Wunder, dass er so schwer ist. Kannst du mir kurz helfen tragen? Klar. Danke, das schaffe ich nicht allein. Gemeinsam geht das viel schneller, oder? Ja, auf jeden Fall. Danke für deine Hilfe. Wo soll dieser Karton überhaupt hin? In die Küche, neben den Kühlschrank. Okay, dann tragen wir ihn dorthin. Vorsichtig, die Treppe ist ziemlich eng. Ja, ich passe schon gut auf. Fast geschafft, nur noch wenige Schritte. Puh, das war wirklich anstrengend, Jannik. Wie viele Kartons haben wir noch? Ich glaube ungefähr 10 im Auto. Oh nein, das dauert noch lange. Lass uns kurz eine Pause machen. Gute Idee, ich hole uns Wasser. Danke, ich brauche wirklich eine Pause. Nach der Pause schaffen wir den Rest. Ja, gemeinsam schaffen wir das sicher. Danke, dass du heute geholfen hast. Das geliehene Geld. Timo, du schuldest mir noch Geld. Wirklich? Wie viel denn genau? 50 € von letztem Monat. Oh, das habe ich total vergessen.
Das sagst du jedes Mal, Timo. Diesmal zahle ich es sofort zurück. Das würde ich wirklich sehr schätzen. Ich überweise es dir nach dem Laufen. Perfekt. Danke, dass du dran denkst. Es tut mir leid, ehrlich gesagt. Kein Problem, das passiert eben mal. Wofür brauchst du das Geld überhaupt? Ich muss bald meine Miete bezahlen. Oh, dann ist das natürlich wichtig. Ja, deshalb frage ich jetzt danach. Verstehe total. Ich schicke es sofort. Danke, das hilft mir wirklich sehr. Kein Problem, dafür sind Freunde da. Stimmt, aber bitte denkt nächstes Mal dran. Versprochen. Ich schreibe es mir auf. Gute Idee, das würde echt helfen. Der Kaffeefleck. Ben, das ist meine Lieblingsjacke. Was? Wovon redest du, Nora? Du hast sie letzte Woche geliehen. Oh, stimmt, ich hab sie vergessen. Und jetzt hat sie einen Fleck. Wo genau? Zeig mir das mal. Hier, direkt am linken Ärmel. Oh nein, das tut mir leid. Wie ist das überhaupt passiert, Ben? Ich habe Kaffee darauf verschüttet, glaube ich. Kaffee? Das geht doch nicht raus. Ich bringe sie zur Reinigung, versprochen. Das würde ich wirklich sehr schätzen. Es tut mir wirklich leid dafür. Nächstes Mal frag mich bitte vorher. Versprochen, das mache ich immer. Und pass besser auf meine Sachen auf. Ja, natürlich, das verspreche ich dir. Wann bringst du sie zur Reinigung? Morgen früh, das mache ich sofort. Gut, dann warte ich bis dahin. Ich zahle natürlich auch die Reinigung. Danke, das ist wirklich sehr fair. Kein Problem, ich habe einen Fehler gemacht. Okay, dann ist es jetzt geklärt. Ja, tut mir wirklich leid nochmal. Schon gut, das kann mal passieren. Das Missverständnis im Chat. Luca, warum bist du so sauer? Deine Nachricht im Chat war ziemlich gemein. Welche Nachricht meinst du denn, Luca? Du hast geschrieben, ich sei nervig. Oh, das war nur ein Scherz, Luca. Für mich klang das nicht witzig. Es tut mir wirklich leid dafür. Warum hast du das überhaupt geschrieben? Ich war gestresst und habe übertrieben reagiert. Okay, aber das hat mich verletzt. Das verstehe ich total, ehrlich gesagt. Ich bin nicht immer nervig, oder? Nein, überhaupt nicht. Das stimmt nicht. Warum hast du es dann geschrieben? Ich habe einfach nicht nachgedacht dabei. Nächstes Mal denk bitte vorher nach. Versprochen, das mache ich ab jetzt. Ich möchte mich nicht so fühlen. Das will ich auch nicht, Luca. Okay, ich nehme deine Entschuldigung an. Danke, das bedeutet mir wirklich viel. Aber bitte pass in Zukunft auf. Ich verspreche es dir, wirklich. Gut, dann ist es jetzt geklärt. Sollen wir jetzt einfach weiterreden, Luca? Ja, gerne. Alles ist wieder gut. Der vergessene Geburtstag. Kilian, hast du an Jonas gedacht? Wieso? Was meinst du genau? Sein Geburtstag war doch gestern schon. Was? Das habe ich total vergessen. Ehrlich gesagt, ich auch.
Oh nein, das ist wirklich peinlich. Wir müssen ihm sofort schreiben, Kilian. Ja, aber was sollen wir sagen? Einfach ehrlich sein und dich entschuldigen. Gute Idee. Ich schreibe eine Nachricht. Warte, lass uns etwas Besseres machen. Was schlägst du denn vor, Finn? Wir laden ihn heute Abend ein. Ja, eine kleine Feier nachträglich. Super. Genau, mit Kuchen und seinen Lieblingsgetränken. Ich hole schnell einen Kuchen. Gut, ich schreibe ihm eine Nachricht. Was schreibst du ihm genau, Finn? Dass wir eine Überraschung für ihn haben. Perfekt, das macht es weniger peinlich. Hoffentlich ist er uns nicht böse. Ich glaube nicht. Er ist verständnisvoll. Gut, dann sehen wir uns später. Ja, ich bringe den Kuchen mit. Ich kaufe noch schnell Geschenke. Gute Idee. Ich helfe dir dabei. Danke, zusammen schaffen wir das schnell. Jonas wird sich sicher freuen, Finn. Hoffentlich vergisst er das schnell wieder. Das Wiedersehen nach Jahren. Mats, ich kann nicht glauben, dass du hier bist. Ich weiß, es ist so lange her, Carla. Wie viele Jahre sind es jetzt? 6? Ja, genau 6 Jahre. Unglaublich eigentlich. Du siehst kaum anders aus. Danke, du auch nicht. Weißt du noch unsere alte Schulzeit? Natürlich, das waren schöne Zeiten. Wir haben so viel Quatsch gemacht. Stimmt, besonders bei diesem einen Ausflug. Oh Gott, erinnere mich nicht daran. Das war sehr peinlich. Was machst du jetzt eigentlich beruflich? Ich habe mein eigenes kleines Café. Das klingt richtig schön. Danke, ich liebe meine Arbeit. Und ich arbeite jetzt als Lehrerin. Das passt gut zu dir, Carla. Danke, ich unterrichte Grundschulkinder. Das klingt wirklich erfüllend. Wir sollten uns öfter treffen, Mats. Ja, das würde ich mir wünschen. Lass uns nicht wieder 6 Jahre warten. Versprochen. Ich schreibe dir bald wieder. Gut, ich freue mich schon darauf. Es war so schön, dich zu sehen. Mir auch. Das bedeutet mir viel.